Jo Leute und willkommen zu einer neuen Folge von JBL Fan 361. Heute mit meinem wertvollsten Schmuckstück, die JBL Boombox. In Camouflage als Squad Edition. So, boah, ich bin außer Puste, ich bin gerade den ganzen Berg hier hochgerannt. Okay, ich wollte euch auf jeden Fall mal einen kleinen Soundcheck geben von der Box. Wie großes Umfeld die beschallen kann so. Ich zeige euch das auf jeden Fall jetzt mal. Beginnen wir mal mit hier im Lied. So, zeige ich euch das mal. Hier Indoor-Modus. Normal, also kein Bass-Modus, sondern nur Indoor-Modus. Mach ich mal laut. 50% Lautstärke sind das jetzt. So, machen wir mal voll laut. Gehen wir mal ein bisschen weiter weg. Gucken, wie das schallt am Stadion. Machen wir mal ein etwas lauteres Lied an. Ja, Leute, hört ihr das? Irgendwo geht gerade ein Alarm. Ach, keine Ahnung. So, jetzt habt ihr mal gehört, wie das Schmuckstück in Indoor-Modus klingt. So, jetzt mache ich mal kurz auf Outdoor-Modus. Nehme ich euch mit. So, guten Tag Box. Machen wir hier mal auf Outdoor-Modus. So, Outdoor-Modus ist an. Machen wir nochmal dasselbe Lied. Moment, kleine. So. Boah, viel lauter. Boah, ist viel lauter, wirklich. Denkt dran, Leute, immer schön Kopfhörer anziehen. Ein bisschen leiser. So, und jetzt zeige ich euch auch noch ein tolles Feature von dieser Box. Haben fast alle JBL Boxen im Moment. Das ist der Bass-Modus, der Low Frequency Mode. Den aktiviert man, indem man
den Minusknopf und den Bluetooth-Knopf 10 Sekunden gedrückt hält. Moment. Okay, da. Oh, ich hab falsch gemacht. Moment. Moment. So, der Modus ist jetzt aktiviert. Machen wir nochmal auf Indoor-Modus. Dann zeige ich euch mal jetzt, was ich meine. Machen wir mal hier ein extremes Basslied an. Bad Karma. Ich spule ein bisschen vor. Ich habe noch eins, nur ein bisschen umgewandelt. Alles besser. Und eins muss ich euch auch noch zeigen. Die Box ist auch wirklich... Moment, ich suche gerade ein Lied raus. Die Box ist auch wirklich viel lauter, aber sie übersteuert im Bassmodus. Ich zeige euch das mal kurz. Hört ihr das? Okay. Ich kann euch aber nicht empfehlen, diesen Modus einzuschalten, weil es kann passieren, dass die Box dadurch kaputt geht. Ich empfehle es euch auf keinen Fall. Einmal kurz könnt ihr es von mir aus machen, nur macht das jetzt nicht so wie ich, so übertrieben, mit voller Lautstärke, wisst ihr. So, mach ich mal wieder den normalen Modus an. Ich setze gerade einen kurzen Cut, bis gleich. So, hier bin ich wieder. Ich habe gerade ein sehr schönes Lied gefunden. Das ist jetzt der normale Modus, also Indoor. Ah, guck mal, wie ihr vielleicht hört, das klappert wie eine Sau, ne? Moment. Machen wir nochmal On an von Cartoon. Stellen wir die Box mal hin, gucken wir mal, ob das anders klingt dann. Spulen wir mal ein bisschen vor.
Also schmeckt da jetzt keinen Unterschied, Leute. Okay, Leute. Das Video neigt sich dann, würde ich mal sagen, dem Ende zu. Stellen wir die Box mal nochmal hin. So, jetzt sage ich noch ein paar Daten über die Box. Die Box hat 60 Watt. Ja, schon ordentlich. Kostet derzeit, glaube ich, so, also wo ich das letzte Mal geguckt habe, 349 Euro, 339, ich weiß es nicht genau. Und hat auf jeden Fall einen 10.000 mAh Akku oder 20.000, verzeiht mir, ich weiß es nicht ganz genau. Auf jeden Fall der Akku, der hält und hält. Ey, guck mal, wie lange habe ich jetzt an? Moment. Ich habe jetzt ein paar Bassmodus reingemacht. Das heißt, also im Bassmodus verbraucht der ultra viel Strom. Dafür ist er nämlich nicht ausgelegt. Aber wie gesagt, der Akku hält. Der hält tagelang. Wenn man normaler Lautstärke hört, hält der richtig viele Stunden. Und ja, mehr habe ich eigentlich nichts zu sagen zu der Box. Ich habe damals knapp 400 Euro dafür bezahlt. Ich habe die jetzt ein bisschen länger. Ihr kennt die vielleicht schon, wenn ihr meinen Kanal verfolgt. Und ja, Grüße gehen noch raus an Ultra Bose. Du hast nämlich unter meinem Video kommentiert. Wir haben uns ein bisschen verständigt. Und danke für deinen Support, wirklich. Bist ein echt korrekter. Und yo. Ich habe nichts mehr zu sagen, Leute. Abonniert mich, wenn ihr wollt. Wenn nicht, dann wollt ihr halt nicht. Das ist halt eure Sache, ne? Ich bedanke mich fürs Zuschauen. Euer JBL Fan 361. Ciao. Jo Leute, eine Sache habe ich noch vergessen euch zu sagen, weil ihr habt recht, dass ich euch das sage. Ich wollte mir im nächsten Monat, habe mir gerade ein bisschen Geld weggelegt. Ich wollte mir im nächsten Monat eine JBL Partybox 300 kaufen. Oder eine JBL Partybox 100. Ich bin mir noch nicht sicher, weil ich bin halt oft unterwegs. Ich liebe die Partybox 300. Ich wollte die, seit sie raus ist letztes Jahr, wollte ich die wirklich haben. Und ich finde die auch ultra geil. Die hat Bass wie Sau, die ist laut wie Sau. Und die kostet halt 350, 370 Euro. Ich weiß nicht ganz genau. Und ich bin gerade ein bisschen am Sparen dafür. Also es dauert nämlich lang, dann habe ich das Geld zusammen. Aber ich bin auch am Überlegen, ob ich mir die 100er hole. Weil ich bin sau oft draußen und die 100er ist halt kleiner. Hat halt weniger Sound. Hat aber trotzdem geilen Sound. Ich habe mir die schon angehört. Die Partybox 300 habe ich mir auch schon angehört. Ich schwöre, die Partybox 300, wirklich, die ist in meinem Herz drin. Die fehlt mir noch in meiner Sammlung. Ich habe wirklich sehr viele JBL-Boxen. Ich sammle ja auch JBL-Boxen. Demnächst kommt noch Bose dazu. Weiß Bescheid. Jo, ich weiß nicht ganz genau. Entweder hole ich mir dann die 300er oder die 100er. Die 200er kommt auf gar keinen Fall die 200er. Die hat keinen Akku. Gefällt mir nicht. Trotzdem gut, gefällt mir aber nicht. So. Lasst ein Like da. Obwohl, ich habe mich doch schon verabschiedet. Ich Idiot. Moment. So. Wie ihr seht, es regnet. Scheiß Wetter. Ich bin krank. Lasst mir ein Like da. Ich laber wieder Scheiße. Wie gesagt, ab nächsten Monat gibt es eventuell eine JBL Partybox. Welche weiß ich noch nicht. Wenn ich sie kaufe, gibt es einen Vlog, wie ich sie kaufe. Okay, Leute. Ich hab euch lieb. Euer JBL Fan 361. Mal wieder.